Früher saßen Menschen am Lagerfeuer und erzählten sich Geistergeschichten oder Geschichten über Dämonen oder auch über das Monster im Wald. Heute sitzen Menschen nachts alleine vor Bildschirmen und schauen Videos, die sie einfach nicht erklären können. Die Technologie hat sich verändert, aber der Mensch nicht. Wir suchen noch immer Geheimnisse, Angst, Bedeutung, das Unbekannte. Und vielleicht sind diese Kanäle die Urban Legends unserer Zeit, digitale Mythen. Nicht mehr erzählt durch Stimmen, sondern durch VHS-Rauschen, Signale, Uploads, Algorithmen.